ist immer dabei, das ist prima. Du musst länger warten, aber ich hab's die letzten Male. Colonia. Naja, wir gingen rei. Ich hab noch net verstanden, wie lang ich do warten muss. Sag mir Sekundenanzahl und dann schau ich do drauf. Oh. Wie lang geht das Intro? So lang. Spiel's einfach nochmal ab. So, wir sind jetzt in der Welt D, der vierten Spezialwelt. Und ich muss sagen, das Gift hab ich nicht erwartet. Passt natürlich farblich sehr gut rein. Aber ich hab jetzt nicht wirklich viel Bock auf Gift. Wenn man's mal so sagen möchte, ne? Du mach mit drauf. Stark, ey. Ich hab den richtigen Riecher. Da waren Münzen, aber gut. Na okay. Jetzt bin ich dran. Oh, es hat kurz en Laggius gegeben. Okay. Wir haben's geschafft. Ich hab kein Speed. Need for Speed. Speed. Swooper. Weil ich glaub, dass diese Fledermäuse Swooper heißen. Bin mir aber nicht gewiss. Magst du aus DKCTF die bayerische Welt? Die haben wir heit tatsächlich durchgespielt. Und ja, sehr. Schon cool, gell? Richtig geil. Also das ist ja, ich mein, glaub, ich hab jetzt zwei Welten halt so richtig, richtig gesehen. Ja, moin. Und bisher war ja die am geilsten. Also, das ist natürlich die Frage, upsa, in welche Richtung soll das gehen? Natürlich halt offensichtlich, wie der Name schon sagt, was das Alpatoll oder so, oder irgendwie sowas. Was ja natürlich ganz klar angelehnt ist an die Alpen. Was man jetzt aber nicht weiß, ist es jetzt eher an der Schweiz angelehnt? Kann auch sein, oder Österreich. Genau, sowas. Oder ist es was Bayerisches? Ne? Weil ganz klar die Masskrüge, die man da mal aufschießt, das ist halt was Bayerisches. Dann gibt's aber hier diese Fabrik mit dem Käse, ja, wo man halt das Raketenlevel spielt. Das ist eindeutig der Schweiz nachempfunden. Oder gibt's auch Raketenlevel in Real Life? Daran liegt's, ja. Und ach, scheiß drauf, ich bin einfach kacke. Ja, natürlich Alphörner gibt's natürlich überall in dem Alpenland. Und was noch? Kann man noch sagen? Hey, hey. Ja, aber die ist cool. Was kann man noch sagen? Diese herbstlichen Bladel sind geil. Die Heißluftballons. Die Heißluftballons waren cool. Rambo. Das Nashorn. Rambi. Ah, scheiße. Rambo. Rambo, das Nashorn. Ja, mein kleiner Rambo. Scheiße. Es ist einfach Rambo, das Nashorn. Das ist ja gut, Mann. Aber ich glaub ehrlich gesagt, dass das einfach an alles angelehnt ist, an Österreich, Schweiz, ja, einfach und Alpen, Bayern. Ganz normal Alpen einfach. Weil das ist wahrscheinlich auch für die Japaner, die das Spiel ja entwickelt haben, ist es halt wahrscheinlich auch so eine Sache, so wenn wir asiatische Level sehen, sagen wir auch zu allem so japanisch und die kleinen Nuancen. Also ich sag dann einfach asiatisch, weil ich nicht genau identifizieren kann, was was ist. Damit ich keiner auf den Schlips tritt, weißt du? Das sag ich auch. Aber grundsätzlich, wir kennen uns halt da auch nicht so aus. Ja, ich mein, Stile überschneiden sich ja und deswegen kann man ja ruhig mal sagen, so, ah ja, das geht so ein bisschen japanische Richtung oder sowas. Ja. Ja, ja, das ist schon die Richtung. Bloß wenn's dann vietnamesisch ist, dann wird wieder geflucht. Ja. Ach, die Scheiße, ey, das ist ja, sieht man doch, ey. Also die Nachnamen Nguyen, dann vietnamesisch. Okay, ja gut, also vom Namen kenn ich mich erst recht nicht aus. Soll ich ballern oder wie ist die Lage? Ich bin dran, oder? Jetzt warte mal kurz, na, ich bin dran. Ja, besser ist es. Achso, da ist das Ding, ja, dann baller mal. Baller. Hui. Baller mal. Danke, dass du mich mitgenommen hast auf diese Reise. Ich find es gruselig, wenn du den Panzer hast. Du hast ihn weg. Du hast ihn weg. So, ist da unten was? Nicht, ja. Ja, scheiße. War jetzt gar nicht mein Ziel. Leute. Ach ja, schee. Und? Hast du dich schon entschieden, gehst du ins Theater oder nicht? Weiß nicht, da jetzt echt gern einfach schlafen. Ja, aber ich sag dir, ich bin jetzt immer schon jahrelang in das Theater gegangen. Immer wieder. Und es war immer sehr geil. Darum geht's nicht. Ich glaab, dass es geil is. Ich glaab, dass es, ja. Ich glaab, dass es geil is. Aber ich bin echt net so gut beinand, ne? Ich bin mer net sicher, ob ich dann morgen in Schul geh kann. Ja. Weil das is natürlich jetzt kacke, gell? Ja, wenn die Schul so direkt halt in der Näh von mir war, dann war das aa wieder kä Stress. Aber dadurch, dass ich immer e Stund hiefahre muss in der Frieh, das is halt aa so anstrengend. Ja. Also ich find das, puh. Ja, das wollt ich aa sagen, weil es is schon e gut Sticke. Das is natürlich wieder was anderes, wenn du ewig fahrst mit dem Zug, ja, oder was, also oder Auto, je nachdem. Auto. Kann mer net mal hiechillen. Muss ja aufpassen auf der Autobahn. Ja, aber selbst im Zug is kacke. Wenn du schon kränkelst. Is aa kacke. Aber ich find, e Stund lang Autofahren in der Frieh is aa anstrengend. Sicher. Also, da is so kalt draußen. Ich mein, du musst dir so vorstellen, du kannst ja froh sein. Ja, die Schul is zwar scheiße weit weg, ja, aber das is das gleiche Stell wieder. Oh nein. Aber du hast Auto. Ja. Und hast Führerschein, ne? Weil es is ja gut und gern mal so, dass man eine Ausbildung startet und man is teilweise ja noch 15 oder so. Ja, ich weiß schon. Das is, Alter. Ja, was is denn das jetzt? Gar net lustig. Vielleicht wartest du mal, bis dein Backup da is. Ah, okay. So wird es gehandhabt. Leute, immer schön hydriert bleiben. Richtig. Du sagst es. Okay. Okay. Ah, bam, Alter. I've been looking for freedom. Das erinnert mich an Gaffi. Ja? Ja, der hat immer David Hasselhoff so gern mögen und der hat immer, wenn's gange is, so random das Lied einbaut. Das is geil. Aber das is ja ein Banger hier. Ja, is er. Challenge House H. For Age. Das is die achte. Age. Like. Wir sind das erste Mal in einem Challenge House net beide klar. Das heißt, wir können besser sein. Einer klar. Ja, das war du. Du. Bist du verrückt? Okay. Ah. Ah, okay, dann bricht's wenigstens direkt ab und net, dass ich die Scheiße noch machen muss, ja, der Druck dann so groß is. Aber dementsprechend, wie lange das braucht hat, um abzubrechen, bin ich sehr, sehr weit gefallen. Ach, Monster, der is so, nein. Und dann weißt du schon, es is Start. Und dann schreit er immer noch, nein. Es tut mir leid, ich bin brain AFK. Ich hab halt schon viel zu viel Jump'n'Run gespielt. Ich hab gesagt, das wär der kurzer Part, Leute. Und das wär der kurzer Part, weil ich werd den nehmen und ich werd den noch hielegen, dann werd ich gehen. Das macht sie wirklich. Dann wird er wieder 200 gleichzeitig spielen. Haben wir auch schon gehabt. Haben wir schon gehabt. Es regnet jetzt draußen. Es tut absolut nichts zur Sache, aber ich wollte es nur mal kurz erwähnen. Scheiße. 10 Minuten nur Challenge House A, Alter. H. Challenge House A. Nein! Mach's weg. Es ist aber auch fies, dass wir jedes Mal verschieden an den Seiten starten. Ja, aber kann es sein, dass das davon abhängt, wer als erstes wahrscheinlich rein. Nein! Es passiert nicht mit Absicht. Und ich schäme mich zu Tode. Harsch in die Feldler, Alter. Nein, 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 das soll eine Hommage an den Feldmarschall gewesen sein. Da hat grad jemand Feuerwerk gezündet. Na, pass auf. Alter, diese Wichser, ich glaub, das kommt drauf an, wer als erstes eingeht in die. Ja, ich glaub auch. Alter, lass es. Ich mach meinen Job so gut. Ich rutsche mal ab. Ja, es ist mir scheißegal, woran es liegt, Alter. Wow. Wow. Ha. Okay, kurz Konzentration. Du hast so laut lachen müssen, dass du mich angespuckt hast. Sorry. Wenn ich krank werd. Oh mein Gott. Du musst es erst mal bis zu mir schaffen, Alter. Du fahrst so Auto so. Und dann kommst du zu meinem Haus und machst du dich. Ich hab halt so ein Video gesehen. Oh, schon wieder Feuerwerk. Leute, wir haben Mitte Januar, nur mal so, ne? Silvester ist schon lang vorbei. Aber die Restbestände müssen anscheinend noch aufgebracht werden. Was soll ich sagen? Ich hab ein Video gesehen, wo einer mit so einer Freundesgruppe so da gestanden ist. Yes! Und dann ist er so von denen weggegangen und zu einer Mädelsgruppe hingegangen und hat so gesagt: „Hey Stacy, wanna go out sometime?“ Und dann haben die alle drei nur das Lachen angefangen, die Mädelsgruppe. Oh nein. Und dann ist er zurückgegangen zu seinen Boys, so: „Fuck, fuck.“ Und dann zückt er so ein Mentos, ja. Oh nee. Tut er so rein. Und alle nur so: „Yeah, yeah.“ Und dann geht er so drauf zu. Und drischt ihr so in die Fresse. Und dann so bam, bam, bam. Alter! Das hab ich jetzt irgendwie nicht kommen sehen. Ja, nee, das war nicht so lustig. Scheiße. Toxic. Toxic Wiggler-Shaft. Das ist ein toxische Wigglerschaft. Die toxische Wigglerschaft. Die Toxigkeit der Wigglerschaft. Meinst du, es gibt einen geheimen Bund der Wiggler? Schaft, ja, safe. Danke, dass du meine geredet hast. Der Wiggler. Schaft, ja. Ach, scheiße. Ah ja, besser. Besser ist es. Ja, die haben eine komische Hitbox. Die haben eine komische Fresse. Mann, sei nicht immer so gemein, Mann. Ich bin ein sehr sarkastischer Mensch. Du bist intolerant. Ich bin eine weirde Mischung aus mega optimistisch und, weiß ich nicht, so dumm. Optimistisch. So, du bist dran. Naiv manchmal, ah ja. Und mega sarkastisch. Oh, ich glaube, wir müssen vielleicht kurz wieder hochschauen, manchmal. Oder ist das der richtige Weg? Oder ist das der andere der richtige Weg? Also Weg? Bin mir nicht sicher. Ja! Es dauert ja immer so kurz. Bin mir nicht sicher, Alter. Ja, cool, okay. Nein. Ja, ich glaub, bei mir ist die Luft für heit raus, aber ich bin eher der Main Character. Du bist doch wirklich. Hey, hier unten war kein Star Coin, oder? Mhm. Klingt. Ja, bleib jetzt. Hä? Leute, macht nichts mehr. Hast du vielleicht mal geschaut, ob der Akku irgendwie schwach macht oder so? Hab ich nicht geschaut. Ja, warte mal, weil als ich auch gestartet hab, war der nicht schwach. Wie viel machst du rein? Soll sie so lang, okay? Ja. Oh, okay. Eine Menge. Was war das jetzt? Oh. Jetzt geht's wieder! Es geht wieder! Wir müssen rein! Ja, da sieh einer an. Yes. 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 Das Lustige ist, ich hab vorher die andere. Das ist wieder geil. Ich hab vorher das andere One-Up eingesammelt. So, aber das ist kein Star Coin? Das irritiert mich etwas. Das ist halt was scheiße irgendwie. Oh. Oh, ja, muss aufpassen. Ui, ui, ui. Geh mal da entgegen. Das ist wahrscheinlich Kristall. Ja, war klar. Mhm. Okay. Und ist länger. Länger. Ja. Sag ich öfter. Oh, wir hätten das Trampolin braucht. Aber wir sind jetzt zu zweit. Der ist länger nach vorn. Was soll ich sagen, was ich erwartet hab? Einfach Erwartungen runterschrauben, Leute, dann könnt ihr nimmer enttäuscht werden. Ja, grundsätzlich, aber halt aa net dumm sei. Happiness ist gleich equals Reality minus Expectations. Das macht Sinn, wenn man drüber nachdenkt, weil wenn die Expectations zu groß sind, dann ist die Happiness negativ, weil die Realität gar nicht groß genug sein kann. Ja, und was ist jetzt, wenn du dir irgendwie, weiß ich nicht, wenn du einen Autounfall hast und irgendwie der Hax amputieren werden muss? Ja. Zählt das dann auch unter, die Expectation war jetzt nicht wirklich da? Und dann. Ja, was? Du bist doch trotzdem traurig, oder? Wenn du Ja, natürlich, aber du lebst wenigstens noch, du blöder Hund. Ja, aber das ist doch. Ist gleich happy? Ich bin verwirrt. Grundsätzlich macht das Sinn, okay? Nein, hast du nein. Grundsätzlich macht die Aussage Sinn, aber natürlich kann man wieder irgendwas finden, wo du net happy bist. Ja. Du kannst ja dei Leben nehmen, bist ja aa net happy, oder? Hey, ich bin happy. Ja, okay. Oh, das ist blöd. Macht dich das traurig? Schau mal, wenn deine Erwartungen beim Autounfall waren, das kannst du da darauf anwenden. Wenn deine Erwartungen waren, dass du heil aus der Sache rauskommst, das geht irgendwie net. Du möchtest das Trampolin da draufschmeißen? Das war deine Erwartung. Dann kann ich verstehen, wenn du traurig bist. Jetzt lass mich schnell das Beispiel durchspulen. Wenn du beim Autounfall davon ausgehst, dass du komplett heil überleben wirst und dass dir nix passiert, ja, dann bist du traurig über deinen amputierten Hax. Aber wenn du davon ausgehst, dass du stirbst, bist du happy, dass du überhaupt noch lebst. Ja. Hast du das Prinzip verstanden? Ja, ja. Aber? Das Problem ist halt immer nur, das sind so Sachen, du erwartest ja erstmal grundsätzlich nicht, dass du einen Autounfall hast, weil das so ein random Ding ist. Außer du bist scheiße im Fahren. Oder du überschätzt dich maßlos, da kenn ich auch genug nur. Ja, ja. Okay, wir müssen einfach auf den Wiggler warten. Genau. Aber? Ja. Oder dir springt der Reh. Das ist auch so. Haben wir euch schon gehabt. Haben wir euch schon gehabt. Ja, ich hab eigentlich nicht mehr zum Sagen. Perfekt. Gut, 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 gut. Ui. Ja. Du, so, lass einfach bleiben. Ich glaube, wir müssen da nach oben. Die Frage ist nur, wie. Oder? Ja, schon, oder? Weil hoch ist man ja schwieriger als da unten. Eigentlich schon, gell? Keine Ahnung. Oder schauen, ob da noch oben noch weitergeht. Na, okay, gut. Nice. Oh, Secretus Exitus. Aha. Ich weiß, ich mag das nicht sagen. Es tut mir leid. Segreto heißt auf Italienisch Geheimnis. Ah, ja, okay. Dann hört sich ja gar nicht mehr so scheiße an. Gut, dann müssen wir jetzt einfach nur mal schnell durchrushen. Und das Level schaffen. Ganz, ganz schnell, Carina. Ab durch die Mitte und die Mitte geht ab. Du weißt es, wie es ist. Ich weiß, wie es ist. So. Ja. Ach, das gönn ich mir. Ja, weil sonst blüht dir der extra Anlauf. Ja, tut er ja eh. Brumm, brumm. Brumm, brumm. Apache bleibt gleich. Brumm, brumm. Happy Toad, weißt du warum? Er hat keine Erwartungen. Er meint, dass er jederzeit sterben kann. Alter! Ja, ist ja so. Ja, ich spiel den. Boah, ich geh nicht zu nah ran. Also, ich kann aber aa nix richtig machen. Du kannst es richtig machen, streichen. Also ich kann aber aa nix. Du Wichser. Hab schon verstanden. Ja, ja, es hat bloß ein bisschen gedauert. Ja. Ja, okay. War Advanced-Witz, quasi. Eigentlich bin ich in Wortwitze ganz gut, weil ich mach selber wirklich, wirklich schlechte Wortwitze. Ja, Wortwitze sind super. Lass es mal erst Spart auslosen. Ja, ja. Okay, jetzt. Aber dann trotzdem einsammeln, bitte. Alles ist eingesammelt bisher. Ich weiß nicht, wo das Problem liegt, aber mir ist jetzt auch wurscht, gell? Den hast du noch erwischen können. Ja, und dann? Dann krieg ich ein Leben, aber hab ich das nötig? Ich weiß ja nicht. Hab ich's nötig? Du bist tot? Lol, du hättest nichts gekriegt. Hättest du halt aufgehebt. Bissel Das flutscht in die Lava und ins Gift rein und dann. Eigentlich hätten wir durchrushen können und nicht auf den Wiggler warten müssen. War mir aber nimmer sicher, ob man das nicht hätte doch mal machen müssen. Ja, ja. War mir auch nicht sicher. Also. Ja? Also nur mit zum Abschluss des Parts. Gehst scheißen, Alter. Zum Abschluss des Parts? Mit 22? Echt jetzt? Wo ist halt echt Ja, das nächste Level. Schnecke mache. Das schon? Schneckst du? Ja, das kann uns ja jetzt nur 20 Minuten aufhalten, Digga. Ja, könnte, aber du musst halt einfach gut spielen. Sag mal, wo ist denn der Respekt? Das ist unter Wasser! Oh, das ist natürlich ekelhaft jetzt. Na, es ist gar nicht mehr so unter Wasser, glaub ich. Das trauen sie sich nicht. Diese Welt hat keinerlei Zusammenhang. Es ist einfach nur lila Dinge. Ja. Magst du keine lilanen Dinge? Hast du was gegen die lilanen Becher? Hallo? Hm? Lila ist meine Lieblingsfarbe. Ja, also. Das ist, warum spiel doch en lilanen Toad? Ja, gibt's nicht. Ja, aber warum nicht? Ja, gibt doch so wegen dir, Alter. Sag mal die Sache, ey. Hey, du bist dran. Warum sammelst du die Sachen, ey? Leute, an der Stelle brechen wir ab. Hä? Du bist der Umbringer. Ich hab doch grad die ganze Zeit gesammelt bei den Wigglies. Schön. Du so Sammelei. Ja. Ja, aber du machst es halt direkt. Aber mir ist da noch aufgefallen. Ja, okay, aber immer mehr schnell. Ui, falsche Richtung. Okay. Leute, ihr werdet jetzt erst sehen, wie schnell eigentlich das Let's Play zu Ende gehen kann, wenn er nur spielen darf. Ja, aber man muss jetzt sagen, es gibt so viele Spiele, die sind einfach schwieriger, wenn man's alloa spielt. Was ist da? Da wird was angezeigt. Da muss man nach oben. Carina? Ja, du. Also, ich bin hier sowieso raus. Mann, gib mir Coins. Das ist natürlich eine dumme Sache jetzt. Ah, okay, der kann killen. So, jetzt aber. Was war jetzt da hinten? Ja, das. Ich glaub, das müssen wir mal lassen dabei, oder? Ui. Ja, ich weiß jetzt ehrlich gesagt nicht. Na ja, nicht. Na, geh mal weiter. Das müssen wir wann anders überprüfen. Upsi. Upsi dupsi. Wowi sowi. Okay. Machen wir jetzt en DK, hätt ich gesagt. Das ist einmal. Aber nein. Ja. Das ist oft die Tragik in der ganzen Geschichte. Boah, Pingu ist schon fett. Ich verliere ihn nicht. Nicht einsammeln. Okay, wir haben nix verpasst. Wenn's ein Secret Exit ist, wissen wir, wo wir suchen müssen. Eben. Boah, der ist aber gemein hier. Wieder hoch? Wahrscheinlich schon, oder? Ja, safe, oder? Wirkt ein bisschen so, oder? Ein bisschen so, wenn ich jetzt was sagen. Der trifft doch noch ganz schön lang nach, der Toad. Ah. Durch den Speed. Oh. Ich hab nix gedrückt, der ist voll laut durchgeschwommen. Er ist einfach vor lore suizidal. Oh. Okay, schnell sein. Sehr gut. Hey, dann werd's wirklich ein Secret Exit sein, dann, oder, keine Ahnung. Ich glaub, ich hab das Gefühl, dass wir jetzt schon am Ende sind. Das war echt episch. Ja, oder? Ich glaub schon. Oh ja, sag mal. Geil, Leute! Ich hab mir ein kurzes Level, einen kurzen Part gewünscht und da war er. Es, wir, sie, es. Hm? Das Level, der Level, kann man sagen, wie man möchte, oder? Die Hingabe zum Level. Oh, das war nicht mal Secret Exit. Wir haben nebenbei was verpasst, Leute. Das war einfach nur Troll. Lol. Kannst du dir das vorstellen? Ja, Mann, das nächste Mal geht's dann weiter in DA. Bis zum nächsten Mal. Haut rein.